Erden. Psalm 27. Ich habe keine Angst. Der Chef ist mein Licht und mein Retter. Vor wem sollte ich mich ängstlich verstecken? Der Chef ist meine Zuflucht, mein Schatz, mein Schutz. Vor wem sollte ich mich denn erschrecken? Ihr Deppen könnt schon versuchen, mich niederzumachen. Doch es bleibt beim Versuch, denn zuletzt werde ich lachen. Ich habe keine Angst, selbst wenn ein ganzes Heer mich mobbt. Ich vertraue auf meinen Chef, weil er euch alle locker toppt. Ich bin Bewohner seines Hauses, dort für immer geborgen. Denkt nach über seine Freundlichkeit, die bleibt auch morgen. Gehoben von ihm auf sein Fundament, wenn alles um mich vergeht. Deshalb lobe ich ihn, auch weil er immer zu mir steht. Höre meine Stimme, Chef, das rufe ich. Bitte, sei lieb zu mir und erhöre mich. Und ich erinnere mich, Gottes Nähe suche ich. Genau das mache ich. Ich schaue nur auf dich. Weiß mich nicht ab, auch wenn du gerade sauer bist. Sei meine Hilfe auf ewig, Chef. Verlass mich nicht. Meine Eltern haben es getan, doch ich weiß, du bleibst und lehrst mich deine Wege. Leitest mich, vertreibst meine Feinde, gibst mich ihnen nicht in die Hände. Selbst wenn sie Rufmord betreiben, es kommt die Wende. Dessen kann ich mir sicher sein und voller Überzeugung sagen, hab Geduld, sei mutig, hab ein starkes Herz, er wird dich tragen. Psalm 27.